Es ist seine Bestimmung, frei zu sein. Und? Spürst du das? Hörst du das? Ja. Everywhere you go, I follow. Everywhere you walk is my home. Habe ich auch sowas? Eine Bestimmung? Das kannst du nur selber herausfinden. Everywhere you go, I follow. Da drin ist ein Pferd und es braucht Hilfe. Ich vertrau dir. Austin vertraut dir, solange du das nicht vergisst. Das vergesse ich nicht. Versprochen? You know the stars could fall, I never leave your side. Versprochen. Where you go, I follow.